Ich bin froh, dass du noch da bist. Ohne dich wäre es mal haxelustig. Na, hoffentlich bin ich für dich mehr als nur der Pausenclown. Boah. Nee, ich habe einfach nur die Durchlauferhitzer in Bad und Küche. Ich kunft die Finger davon. Ihr wisst schon, warum. Ach, Quatsch. Die ist viel zu happy, dass das mit Kiki geklappt hat. Ja, und Mo und Sophie haben sich besprochen, dass Mo Kiki jetzt öfter singen kann. Ich bin froh, dass Mo Kiki jetzt öfter singen kann.